Ja, hallo. Ich habe mal ein bisschen was gezeichnet für Ihre Wohnzimmerecke. Ja, den Kamin, den kennen Sie ja schon. Ähm, Den habe ich mal so ein bisschen mitgezeichnet und ich fange einfach mal an hier mit den Entwürfen verschiedener Varianten. Einmal hier so ein klassisches Teil, so ein bisschen die Höhe vom Sockel übernommen, an die Wand gehängt. Ein paar Glasböden, Türen mit Tip-On, weiß lackiert zum Beispiel, ganz schlicht, ganz elegant bis oben unter die Decke, angelehnt an diese kantige Struktur hier vom Kamin oder von dem Pfeiler. Ja, Nummer eins. Vielleicht ein bisschen langweilig. Gehen wir zum nächsten. Nummer 2 haben wir unten so ein bisschen mehr Luft. Weiß nicht, Kaminholz, ob das ein Thema ist. Könnte man hier unten noch Kaminholz hinlegen. Ich weiß nicht genau, wie das ist bei Ihnen. Hier könnte man zum Beispiel eine Klappe machen. Auch Tip-On, eine Klappe. Und dann hat man hier hinter auch nochmal ein bisschen Stauraum. Weiterhin mit den Glasböden oder Holzböden. Ja, die dritte Variante wäre jetzt zum Beispiel das hier unten ein bisschen tiefer gezogen. Ja, jetzt kommen wir mal zu den anderen. So. Und ich glaube, das ist das, was Sie immer hier gesehen hatten, als Sie bei mir waren. Um das mal ein bisschen aufzulockern und diese Ecke noch so ein bisschen besonders zu machen, könnte man halt hier mit diesen verschiedenen Stufen arbeiten. Hier mit so einer Koffertüre, mit einem offenen Element. Das stößt dann weiterhin an diese Mauer, an diesem Pfeiler. Und davon habe ich jetzt einfach mal verschiedene Varianten gezeichnet. Also hier hatten wir ja das offene Fach zum Beispiel rechts oder mal in die Mitte. Verschiedene Struktur wieder der Tiefen. Hier mal die Variante komplett geschlossen. Wirklich als Stauraum dann, ohne jetzt nochmal Deko-Elemente zu haben, so ein bisschen für nett. Ja, für ein Wohnzimmer wäre, glaube ich, ein bisschen netter, so ein offenes Teil. Das ist übrigens immer hier Tip-On. Tippen Sie drauf und dann geht die Tür auf. Ja, eigentlich sehr praktisch. Dann nochmal die Höhen auch geändert, dass man nochmal ein bisschen mehr Tiefe bekommt, dass man es so ein bisschen anlegt an den Kamin, der ja auch nicht bis oben geht, sondern so ein bisschen tiefer sich zieht und so ein bisschen, eher nicht so einen riesen Block bildet. So könnte man das bei dem Schrank dann auch machen, weiterhin mit dieser Struktur, das zu lassen. Oder dann wirklich so richtig nochmal deutlich offen lassen. Das ist weiterhin die Wandfarbe, die Sie haben. Das ist ja hier dieser Pfeiler. Ja, so könnte man das machen. Die Grundstruktur von dem Schrank wäre jetzt zum Beispiel dieser, aber der passt ja nicht rein. Ja, so wäre mal die Überlegung für die Ecke. Gucken Sie einfach mal. Ich kann natürlich alles ändern, abändern oder vielleicht gefällt Ihnen das schon was von. Oder die sagen, nee, ich brauche mehr Stauraum oder ich brauche mehr Dekofläche. Einfach mal schauen und mal Bescheid geben. Alles klar, dann warte ich einfach auf Ihre Rückmeldung und bis bald, ne? Tschüss.